Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson SV46. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson SV46 komische Geräusche macht, kann das auf einen defekten Motor hinweisen. Dies geschieht oft durch Abnutzung oder Verstopfung von Schmutz und Staub. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu weiteren Schäden kommen, die die Reparatur komplizierter und teurer machen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher und eventuell einen neuen Motor für deinen Dyson SV46. Zuerst solltest du sicherstellen, dass der Staubsauger vom Stromnetz getrennt ist. Öffne dann das Gehäuse, indem du die Schrauben an der Unterseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher entfernst. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Sobald du das Gehäuse geöffnet hast, wirst du den Motor sehen. Um ihn zu lokalisieren, suche nach dem Bereich, wo die Geräusche am lautesten sind. Das ist in der Regel der Motor selbst. Um den Motor zu entfernen, musst du die Torx-Schrauben lösen, die ihn befestigen. Achte darauf, dass du nicht zu fest drehst, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Trenne die Kabel, die mit dem Motor verbunden sind, indem du die Stecker vorsichtig abziehst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Jetzt kannst du den alten Motor herausnehmen und den neuen Motor einsetzen. Stelle sicher, dass alles gut sitzt und die Schrauben wieder festgezogen werden. Vergiss nicht, die Kabel wieder korrekt anzuschließen. Bevor du das Gehäuse wieder schließt, teste den Staubsauger kurz, um sicherzustellen, dass alles funktioniert. Wenn alles gut ist, schließe das Gehäuse wieder sorgfältig und ziehe alle Schrauben fest. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, solltest du deinen Dyson regelmäßig reinigen und die Filter wechseln. Achte darauf, dass keine Fremdkörper in den Motor gelangen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.